Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu einem weiteren Video auf meinem Channel. Ja, ich weiß, es ist jetzt länger nichts mehr wirklich Richtiges gekommen und das hat folgenden Grund. Ich möchte euch das ganz schnell erklären. Und zwar, ja, wie ihr vielleicht mitbekommen habt, habe ich mir erst kürzlich das GTA gekauft für den PC und bin halt dementsprechend dort noch ein bisschen beschäftigt mit den Jungs, ein bisschen am Geld machen und so, damit wir dann später einmal ein bisschen eskalieren in der Lobby für weitere Videos. Und zum anderen ist jetzt endlich Escape from Tarkov für mich spielbar. Dazu würde ich noch etwas sagen. Ich wäre vermutlich schon viel früher dazu gekommen, um ein Video darüber zu machen. Aber der gute Herr Schranzlein hat natürlich gedacht, ja, wenn man einen Alpha-Key bekommt, dann kommt man doch sicher auch ein E-Mail über. Irgendwie habe ich nie ein E-Mail bekommen, aber ich habe mich jetzt gestern, als ich gesehen habe, dass die Beta jetzt kommt, mal auf der Homepage wieder eingeloggt und habe gesehen, dass ich einen Alpha-Access bekommen habe. Und ja, habe natürlich nicht lange gezögert und habe den Launcher runtergeladen und habe mir gerade mal die knapp 5 GB mal runtergeladen, dass ich es für euch zocken kann. Und ja, da wären wir. Jetzt gibt es natürlich einige Leute von euch, die schon sicher mal einen Trailer davon gesehen haben, aber eigentlich noch keine Ahnung haben, was das eigentlich für ein Game ist. Es ist eigentlich ganz simpel erklärt. Escape from Tarkov ist vom Gameplay her, von den Mechaniken eigentlich so ein Klon und eine Mischkreuzung zwischen, ja, wie soll ich es erklären, Destiny und Arma. Es ist zwar nicht so Sci-Fi-mäßig ausgelegt wie Destiny, aber es ist mehr instanziertes Spiel, also sprich, man ist da in gewissen Kartenabschnitt von einer Map und geht dann halt in dem Areal Loot sammeln und versucht dann mit dem Loot aus dieser Zone wieder zu entkommen. Das Ganze ist ein PvP-orientiertes Spiel und liegt im Genre vom Hardcore-Taktik-Shooter. Ja, Hardcore-Taktik-Shooter, was heißt das genau? Ja, also der Begriff Shooter muss ich mir ganz sicher nicht erklären, der erklärt sich ja schon von selbst. Und Hardcore ist halt ja wirklich Hardcore. Man hat kein Fadenkreuz, man hat kein Head-Up-Display, also kein HUD, wirklich gar nichts. Es langt wenige Treffer für den Tod. Und ja, mehr kann ich leider zu dem Spiel auch noch nicht wirklich sagen, weil ja, das ist jetzt eigentlich sozusagen meine ersten Schritte. Und ja, ich würde sagen, wir stürzen jetzt hier gerade mal rein. Hoppla. Zuerst jetzt mal noch. Aha. Ja, okay. Alles klar. Ja, dann würde ich sagen, nehmen wir da mal 2 Magazine mit. Die natürlich zuerst noch schnell mit Patronen füllen. Ne? Und ja, nehmen wir da noch ein bisschen Patronen mit. Da ein bisschen aufräumen. Ne? Dann wäre es vielleicht ratsam, noch was zu trinken mitzunehmen. Essen. Das ist das Medikit. Nehmen wir auch noch mit. Ja, und ich glaube, mehr nehme ich schon gar nicht mit, weil ja, wenn man mit dem Zeug, das man dabei hat, verreckt, dann ja, ist das Zeug weg. Jetzt würde ich da gerne noch laden. Danke. Gut. Die Waffe ist geladen. Okay. Und da noch. Ist das jetzt sogar noch ein Skillsystem? Ganz geil. Uiui. Okay.
Ja, ich würde sagen, wir begeben uns jetzt nochmal in die Factory. Next. Ja, das habe ich ja schon gemacht. Das ist so wie gut. Und wir begeben jetzt uns da mal in die Factory. Ich habe jetzt natürlich keine Ahnung, wie jetzt das Ganze läuft. Ich muss sagen, ich habe vorher mal eine Offline-Proberunde schnell gemacht in der Factory. Aber dort hat es natürlich keine KI, gar nichts gehabt. Und ja, bei so einem PvP-Spiel wird es KI haben, wo anscheinend, so wie meine Kollegen berichtet haben, sehr heftig ist, sehr zielsicher und was natürlich auch gut kann sein, dass man auf andere Spieler treffen. Wie gesagt, ich habe wirklich keine Ahnung, wie das jetzt rauskommt und was uns jetzt da alles so erwartet. Aber ja, ich würde sagen, wir lassen das jetzt einfach einmal auf uns zukommen. Ich werde jetzt dann bei den Sound und alles habe ich schon eingestellt. Ich habe jetzt mit dem Headset schnell leislicher gemacht für die Moderation, weil da ist etwas, wo man extrem muss darauf achten muss. Die Geräuschkulisse, die ist anscheinend gut. Und verzeiht mir, wenn ich vielleicht am Anfang nicht gerade so viel am Labern bin, weil ich mich halt vielleicht einfach ein bisschen muss konzentrieren muss. So. Dann starten wir da mal, hä? Geladen ist sie. Wieso fehlt da ein Schuss? Ach du Scheiße. Fuck, da wird schon geschossen, Mann. Ganz langsam. Scheiße, Mann. Und ich bin da wirklich gerade am einer hohen Drecksbox spawnen. Ich würde jetzt natürlich extra nicht schnell laufen, damit ich da nicht allzu viel Krach verursache. Ich hoffe, von den Aufnahmesettings passt auch alles? Ja, weil ich glaube, ich habe mehr oder weniger alles noch auf Ultra. Fuck, Mann, ich bin da am grössten hohen Scheisssack spawnen. Okay. Holy shit. Das Problem ist jetzt halt, da kann man wirklich nicht einfach unüberlegt lossäckeln. Also man kann es natürlich schon machen, ne? Das ist natürlich nicht das Problem, aber es ist nicht ratsam. Und ich habe jetzt keine Ahnung, ob jetzt da KI war oder Spieler gegen Spieler oder Spieler gegen KI. Ich habe keinen Plan. Aber ja, es ist geschossen worden und das ist schon mal nicht gesund für mich, würde ich mal sagen. Und ich habe mir jetzt schon fast in die Hose geschissen. Scheiße, Mann. Fuck, Mann. Okay. Fuck it.
bewegst du dich nicht. Danke. Fuck. Ich höre NPCs. Oh je. Ich habe Angst. Ich höre was. Ich höre was. Okay. Da unten hockt man Uhren auf dem Präsentierteller. Das habe ich gar nicht gern. Probieren wir einfach mal etwas. Und zwar folgendes. Oh. Jawohl. Aber hat mich gehört. Uiuiui. Da ist eine Escape-Zone sozusagen. Wow. Wer auch immer da am Rumballern ist, wird sicher versuchen, mit dem Scheiß noch abzuhauen. Das ist nur die Frage. Wo kommt da? Und Gott überhaupt auf den Escape-Punkt? Eieiei. Also ich kann euch versichern, da geht euch der Arsch auf Grundeis. Vor allem, wenn man halt allein unterwegs ist. Ja, wie soll ich jetzt schon mal darauf hin, dass es gut kann sein, dass es so ein Video für so einen Raid auch gut mal 40 Minuten kann gehen, also... Wie gesagt, man muss da ein bisschen vorsichtig sein. Und kann da halt nicht mehr drauf losstürmen. Vor allem, ja, es sind meine First Steps sozusagen. PvP, da bin ich sowieso ein bisschen übervorsichtig. Psch. Mach die Türe wieder zu. Okay. Ich höre KI labern miteinander.
Und es ruckelt. Das habe ich auch nicht gern. Scheiß KI. Really? Uah! Gut, da zuckt er schon. Es ist sehr nah. Shit, Mann. Was auch nutzen, wenn da geschossen wird. Wenn ich keine Ahnung habe, von wo. Da war die Leiche gewesen. Oh je. Angespannt wie Sau. Ich will da wirklich nicht schnell laufen, so wenig wie möglich Geräusch verursachen. Ich einfach an. Bitte. Ganz ruhig. Es sind mehrere gesehen, also muss ich aufpassen.
etwas über eine Leiche. Holy shit, Mann. Ich weiß genau, der Typ sucht mich jetzt. Wenn es kein KI ist. Let's play Hide and Seek. Okay, ich glaube, das ist wirklich KI. Oha. Ah. Shotgun. Ah. Bam. Und so schnell kann es gehen. So schnell kann es gehen. Und schon habe ich einen Rucksack verloren, eine Knarre verloren, Munition, 2 Magazine. Ah. Ja. Tem. Ja, jetzt gehen wir natürlich ganz schnell schauen. Ja, alles ist weg. Scheiße. Genau das habe ich eben gemeint. Ja. Ja, ich würde sagen, ich lade das mal so. Aber ja, für diese Aufnahme würde ich sagen, haben wir es mal. Ich stürze mich jetzt dann nachher nochmal in ein paar Matches. Und ja, eventuell nehme ich dann dort auch nochmal ein bisschen Gameplay auf. Ich weiß es jetzt noch nicht. Wie gesagt, ich würde eigentlich, bevor ich da mehr Gameplay aufnehme, gerne das Zeug zuerst ein bisschen kennenlernen, anschauen und so. Aber ja, wir werden es dann sehen. Ist jetzt vielleicht gar nicht das Spannendste auf der Welt gewesen, aber es wird ganz sicher noch viel mehr von dem Game kommen, vor allem dann halt auch mit den Jungs vom Clan. Und ja, falls es euch gefallen hat, dann lasst mir doch gerne mal ein Like oder ein Abo da, das würde mich natürlich sehr freuen. Und ja, falls ihr mal Bock habt mit uns zu gamen oder so, dürft ihr mir natürlich gerne mal eine Privatnachricht auf meinem Channel schreiben und ich werde euch dann so schnell wie möglich mal zurückschreiben. Ich bedanke mich recht herzlich bei euch fürs Zuschauen und hoffe, ihr habt noch ein wunderschönes Tägli und man sieht sich beim nächsten Mal wieder, wenn es heißt Let's Play Escape from Tarkov. Bis dann!